die CMT in Stuttgart. Ja, der T32, Cherry T32 von Giotto Line. Er wird in Italien gebaut, jetzt steht er hier auf Citroën und er ist wirklich unglaublich, denn es hat Vollausstattung mit drin, es hat GFK-Wände, es hat ein GFK-Heck mit drin, es ist also wirklich für die Ewigkeit gebaut und das Preis-Leistungs-Verhältnis ist wirklich gut, ja. Und wir schauen mal so ein paar Details, denn es sind einige Formensprachen hier gemacht worden, die dazu bedingt haben, dass einige Klappen und so weiter nicht ganz gerade sind, sondern wirklich angepasst. Und Simone, du stehst hier vorne und hast mir schon mal ein bisschen geholfen, ja, dass wir reinkommen, aber das Fahrzeug ist extrem umlagert, ja, oder? Stimmt. Bin gerade schon dabei, die Leute mal höflich rauszubitten. Genau. Höflich rauszubitten, ja. Sie wollen bestimmt mal reingucken, ganz schnell, oder? Mal kurz reingucken, ja, weil Winterfest. Jetzt mal eine Frage, Sie sind jetzt 5 oder 6 Tage hier auf der Messe? Nein, die ist ja so groß, das schafft man einen Tag nur. Leider nur einen Tag, ja. Das hier ist die Halle 1. Da seid ihr schon weitergekommen, die Halle 1? Wir haben hinten angefangen, auf 9. Auf 9. Und jetzt sind wir hier durch. Habt ihr mal gesehen, wie groß die Halle ist? Ja, weil wir sind ja hier oben auf der Empore, da sieht man viel. Habt ihr mal runtergeschaut? Da sind nochmal 1000 Autos. Ja, da gucken wir jetzt als nächstes dann. Also das nächste Mal 2 Tage kommen, oder? Nee. Ja, wir haben halt eine Anfahrt von fast 3 Stunden, gell? Wo kommt der her? Von Ingolstadt. Ingolstadt, okay. Das ist in der Nähe von Augsburg, oder wo ist das? Nee, das ist noch weiter, zwischen München und Nürnberg. Zwischen München und, okay, das heißt, ihr müsst einmal rauf und einmal runterfahren quasi dann, ja? Da ist die Volksbank Bayern Mitte, ist da, oder? Das mit den 4 Ringen. Mit den 4 Ringen, die kenne ich nämlich, ja, da bin ich Kunde, muss ich fairerweise sagen. Und ja, wir sind hier vor einem wirklich tollen Fahrzeug, Full GFK mit allem drum und dran. Sag mal, die werden nicht hassen hier, wenn die Leute, die wollen alle gucken. Immer. Aber wenn sie uns kennen, dann sind sie zufrieden und sagen, ja. Ich gucke so oft die Filme an, aber dann Du guckst unsere Filme, echt? Das haben wir angeguckt. Ich glaub's gar nicht, ja. Hi, ist ja Wahnsinn, ja. Also wir haben echte Schwierigkeiten, das Fahrzeug zu reservieren. Es ist umlagert. Ich habe viel erfahren über Giotto Line, eben von dem Kollegen, ja, der mir gesagt hat, Full GFK das Ganze. Von meinem Vater, ja. Ja, ist sein Vater. Genau. Richtig gut. Und Full GFK bedeutet auch, also es ist wirklich hagelresistent. Du kannst auch mal, irgendwas kann mal gegenkommen. Man kann es reparieren, oder? Genau, das ist alles möglich. Und auch mit doppeltem Boden, auch der Boden ist GFK, also alles wirklich voll GFK. Riesen Heckgarage mit Durchreiche in den Innenraum. Ich kann hier neben meine Einkäufe einfach in die Klappe reintun und kann von innen dann entnehmen, ob es die Kiste Bier, die Flasche Wasser oder sonst irgendwas ist. Ansonsten die E-Bikes passen hier hinten rein, die Heckgarage ist beheizt. Wir haben hier unten überall Zurmöglichkeiten für die E-Bikes. Wir haben auch hinten Steckdosen im hinteren Bereich, also wir können die E-Bikes auch laden. Ja. Wichtig ist, euer Konzept ist all-inclusive so ein bisschen. Das heißt, die wichtigsten Sachen, der hat auch Luftfahrwerk jetzt drin? Genau, also wir haben das Luftfahrwerk, ganz wichtig, um das Fahrzeug aufzulasten auf 3,85 Tonnen. Denn bei den großen Fahrzeugen haben wir ja immer irgendwo Gewichtsprobleme. Hierbei überhaupt kein Problem. Von Standard aus können wir auf 3,85 Tonnen hochgehen. Und ja, wir sind immer irgendwie daran interessiert, dass wir den Kunden alles, was notwendig ist, schon dabei packen. Also wir haben Solar auf dem Dach, wir haben die große Satellitenschüssel auf dem Dach mit Twin LMB, also wir können vorne und hinten mit den Fernsehern unterschiedliche Programme schauen. Ja. Doppelkamera, ja, sehe ich mich gerade. Das heißt, du kannst sehen, was auf der Anhängerkupplung ist, plus hinten, je nachdem, wie du fährst. Ich sag mal, Entertainment-Systeme, die sind jetzt auch schon inklusive, die drin sind, ja? Genau, also wir haben das so große 10-Eck Navi hier drin mit der doppelten Rückfahrkamera, einmal um zu sehen, wie weit bin ich denn wirklich schon zurückgefahren und mit einer Perspektive nach hinten, einmal ganz schön für, was ist auf dem Anhänger los, falls ich einen dran habe, oder auch generell bin ich beim Überholvorgang schon an anderen Fahrzeugen vorbei. Das ist alles möglich. Bei dem Senec Navi ist auch schon eine Reisemobil-Software drauf, wo ich dann... die Höhe eingeben kann auch, oder? Genau, man kann die Höhe eingeben, man kann irgendwo Campingplätze, sieht man dann immer, wo ist das. Man hat Kurzinformationen zu den Campingplätzen, wie ist das gelegen, das sieht man alles. Wir haben hier außen Wasser, außen Dusche, optional auch sogar mit Kalt- und Warmwasser. Also ich kann mich... Mit Mischer dann kann... Genau, mit Mischer, dann habe ich hier einen Bajonettverschluss. Und damit der Hund nicht immer nur kalt kriegt, ja. Genau, das ist der Hund immer nicht nur kalt kriegt. Ich hab übrigens was gesehen, was du noch nicht kennst, ja. Es gibt eine Trenntoiletteneinsatz für die Tedford.
Okay. Fix und fertig, ja. Einbauzeit 10 Minuten, hast eine Trenntoilette mit der Originalkassette, kannst sogar zurückrüsten wieder. Das ist sensationell. Und ihr habt immer 230 Volt außen. Das ist, glaube ich, spannend, oder? Wir haben 230 Volt, das ist unsere Multifunktionssteckdose. Wir haben 230 Volt, wir haben 12 Volt und wir haben sogar den Fernsehanschluss für außen. Dann kann ich schön im Vorzelt Fußball oder sonst irgendwas gucken. Wenn es gerade mal auflässt, ich zeige mal gerade der Simone ein kleines Detail. Hier sind nämlich 2 kleine Magnete drin. Das hat einen riesen Vorteil. Du kennst das, du guckst in den Rückspiegel und es flattert, ja. Ja. Das kann hier nicht passieren. Genau, die Klappen bleiben zu und das ist auch alles wirklich hochwertig, dass die Klappen wirklich fest unten bleiben. Toll. Guck mal hier, Gas. Das ist auch mit drin. Gasaußenanschluss. Genau, Gasaußenanschluss. Wir müssen nicht die Gasflaschen irgendwie rausnehmen. Wir können einfach unseren Grill oder sonst was hier anschließen. Aber das ist dann von der internen Gasflasche, geht es dann raus, oder wie? Von der internen Gasflasche. Wir haben ja hier in dem Fahrzeug 2x11 Kilo Gasflaschen mit Duo-Control. Also wir können einfach... Duo-Control-Serie. Genau, Serie. Also viele Sachen sind Serie bei euch. Zum Beispiel die Rahmenfenster hier vom Polyplastik. Genau. Die rahmenlosen Fenster, also die man nicht aufgesetzt hat, so wie früher. Erstens deutlich sicherer, weil... Alurahmen, oder? Ist da drin? Genau. Es ist deutlich sicherer, ich kann die nicht einfach aufhebeln und natürlich mittlerweile Windwiderstand. Wir haben dadurch eine Spritersparnis, die man... Und auch leiser, also es ist keine Windgeräusche. Das ist also, ja, aber das ist das, was bei vielen Leuten extra kostet. Also das heißt also, wenn man genau hinguckt, Luftfahrwerk, da reden wir mal direkt über, ich sag mal, 2.000, 3.000 Euro, je nachdem, wo man es einbauen lässt. Es kommt ab Werk. Ja. Die Auflastung, da habt ihr dran gedacht, ja, das ist ganz, ganz wichtig. Also bei uns so die größten Punkte, die jetzt wirklich bei vielen, also bei fast allen Leuten Zubehör sind das Luftfahrwerk. Wir haben die Markise, wir haben die Satellitenschüssel, die beiden Fernseher, wir haben Solar auf dem Dach mit Laderegler. Das sind so die größten Punkte, die schon mal bei den meisten Aufpreis kosten. Wir haben bei allen unseren Terry-Fahrzeugen, ob es der T32 oder T37 ist, haben wir standardmäßig 165 PS Peugeot oder Citroën Motoren. Tankvolumen, was kann ich? 90 Liter. Ah, der große Tank, okay. Genau, 90 Liter große Tank, 15 Liter AdBlue-Tank. Wir haben 100 Liter Wassertank und auch 100 Liter Grauwassertank. Was mir auch gut gefällt hier, die Vorzeitleuchte ist getrennt nochmal von der Leuchte und du siehst kaum LEDs hier drin. Das ist ein sehr schönes Licht, oder? Genau, also das sind alles so indirekte Beleuchtung, alles LED, Ambientenbeleuchtung, einfach um so ein bisschen schöneres Ambiente zu schaffen. Denn wenn man so kaltweißes Licht von so kaltweißem Licht angestrahlt wird, ist dann auch nicht schön. Was man hier noch an der Tür sieht, wir haben alle Türen und alle Fenster mit Verdunklung und auch mit Fliegenschutz. Also auch die Hekis, also die Hebekippfenster. Und ist auch ein Fenster drin in der Tür. Das wollen ja viele auch haben. Ein Fenster drin. Ich kann sehen, wer vor der Tür ist. Wir haben im Sicherheitspaket haben wir die doppelte Schließanlage in der Tür. Also das ist wirklich sicher. Man kann die nicht einfach... Ein Zusatzschloss geht, oder? Was? Ein Zusatzschloss würde gehen, wenn der Kunde sagt, er möchte es haben. Würde natürlich auch noch gehen, aber so schon mal deutlich sicherer als viele Konkurrenten. Ja, was mir gut gefällt ist, ihr habt die Original-Alu-Felge mit drauf, die Traglast ist da ordentlich. Ihr bietet noch eine andere Felge an, oder? Genau, also das hier bei dem Fahrzeug sind jetzt die 16 Zoll Alufelgen. Wir haben auch noch von der Firma Borbet bieten wir die an, sowohl in 16 als auch in 18 Zoll. Es ist so, die Leute entscheiden ja ganz oft hier nach Geschmack. Ja. Die Basisfahrzeuge sind ähnlich, der Aufbau ist ähnlich und so weiter. Du gehst hier rein und man fühlt sich unglaublich warm. Also auch wenn die Heizung nicht an ist. Ihr habt ja oft im Winter draußen keine Heizung an, wenn ihr die zeigt. Und dann kommen die rein und da gibt es Fahrzeuge, da ist dir kalt direkt, wenn du reinkommst. Und hier denkst du dir, das ist so ein bisschen Südtirol, Skihütte. Es ist echt toll, oder? Genau, also was man sagen muss, Jottyline ist ja italienisch. Und das merkt man auch einfach im Innenraum. Es ist alles schön groß, offen, die Farben sind hell gewählt. Man fühlt sich einfach direkt wohl. Viele andere Hersteller setzen eher auf dunklere Materialien. Hier schön alles hell gehalten, schön offen. Also man fühlt sich hier eher eingeladen als irgendwie bedrückt. Was total krass ist die Polsterlänge. Das heißt also, wo du normalerweise auf Sitzbänken mit langen Beinen sitzt, ja, und du weißt gar nicht, wohin damit. Die Sitzqualität hier drauf, es ist sehr, sehr soft. Es ist wie zu Hause auf einem Luxussofa ein bisschen, oder?
Also wir haben schöne Polster, das ist alles Kunstleder, sehr, sehr hochwertig verarbeitet. Und auch gerade wenn man hier über Beinlängen oder sonst was redet, wir können den Tisch einfach mit einer Hand in egal welcher Position anhalten. Wir können den hier überall rumfahren. Also Ich zeige das mal gerade. Wenn du es gerade noch mal zurückschiebst, ein kleines bisschen, dann habe ich etwas mehr Hub. Da ist ein einziger Hebel, der ist da. Und wo du normalerweise selbst bei Luxuslinern 3 oder 2 Schrauben erstmal lösen musst, hier einfach mal, zeig mir das mal ganz langsam. Das heißt, du hebst da an, das war's. Ich kann hier mit einem Finger kann ich einfach den Hebel ziehen und kann hier mit einer Hand den Tisch überall in jede Position hinfahren. Und er bleibt auch wirklich überall stehen, wo ich es dann loslasse. Ist ganz schön, wenn man frühstückt, einfach um der Situation angepasst den Tisch zu verschieben. Was sensationell ist, man kann hier einen Bettumbau machen ohne Zusatzpolster. Und das ist wirklich für 2 Personen auf der ganzen Fahrzeugbreite. Und das ist sensationell. Meistens nur ein Notbett. Man kann hinten natürlich, ich sag mal, das auch nochmal erweitern. Das ist keine Frage. Sag mal, das Fahrzeug ist wirklich nochmal kürzer wie das, was wir eben gefilmt haben, oder? Genau, also das hier ist ja der T32. Hier reden wir von einer Länge von 6,99 Meter. Das sind einfach nochmal 40 cm kürzer. Die 40 cm, die sind nicht im hinteren Bereich und nicht im vorderen, sondern von dieser Wand bis zu der weißen Wand da vorne. Da sind die 40 cm eingespart. Also das Bad ist das gleiche. Genau, das Bad ist das gleiche. Das Einzige, was sich im Bad ändert, wir haben hier die Tür, die so den hinteren Bereich abtrennt, ist hier eine Klapptür. Im vorderen Fahrzeug war es ja die Schiebetür, die dann alles abtrennt. Ansonsten, was dann ein bisschen anders ist, die Küchenzeile ist ein bisschen kürzer. Die Schränke sind ein bisschen kleiner. Aber wenn man das nicht direkt nebeneinander hält, ja, würde man sagen, beide Grundrisse sind sehr gut gelungen, oder? Genau, also hier das Fahrzeug an sich ist auch wirklich schon groß. Und vielen Leuten, denen man dann sagt, ja, da vorne, der ist noch größer und noch breiter, also hier noch länger, dann glauben das viele schon nicht, weil das hier schon sehr, sehr geräumig ist. Wir haben in dem vorderen Fahrzeug noch ein bisschen größeren Kühlschrank und der Backofen ist ein bisschen größer. Aber auch hier, wir haben, wenn wir mal da reingucken... Das ist der mit der großen Schublade für Getränke, genau, gell? Wir haben einen großen Kühlschrank mit einem Getränkefach. Da kann ich mein ganzes Zeug, ob es Bier, Wasser, Cola, was weiß ich ist, alles reintun. Wir haben oben das große Eisfach. Mhm. Der macht auch richtig schön kühl. Dazu ist passend, der ist interessant. Tedford hat für alle Breiten dann auch den passenden Backofen mit dabei. Ich meine, der kostet ja nicht die Welt, aber man muss ihn vorher planen. Du musst wegen der Hitzeentwicklung gucken, dass das alles passt. Das ist alles dafür gemacht, oder? Also das hier ist ja jetzt Tedford. Beides, der Kühlschrank und der Backofen. Im T37 ist der Backofen ein bisschen größer und dann von Dometic. Ober- und Unterhitze aber nicht hier bei dem, oder? Du weißt es nicht. Nee, ist nicht so schlimm, ja. Du bist ehrlich. Du weißt alles hier. Ich wollte dich einmal catchen. Sehr, sehr viel, aber... Jetzt haben wir hier 3 Flammen Kochfeld mit Piezo. Genau. Mit Elektrozündung, also kein Feuerzeug mehr, so wie es früher mal war. Habe ich schon gesehen, wirklich. Die werden heute noch angeboten. Ja, natürlich. Also das sind ja, wenn wir über ganz, ganz viele Ausstattungsoptionen reden, wenn man da als Hersteller an jedem 5 € sparen kann, macht es dann für den Hersteller auch einen Unterschied. Aber wir sind darauf bedacht, dass die Kunden wirklich ein Auto kriegen, womit die wirklich gut in den Urlaub fahren können und sich nicht nach einem halben Jahr denken, warum... Genau, das wäre doch noch schön gewesen. Ja. Und auch hier so, also wie man das aus dem modernen Bau kennt, Küchenbau, wir haben alle Schubladen mit... Zentral verriegelt. Genau, das ist ja auch ein tolles Thema, ne? Zentral verriegelt und mit Softclose. Eine ganz tolle Geschichte, das Zeug fliegt einfach nicht rum, es ist ein Knopfdruck, alle Schubladen bleiben zu. Auch hier sieht man wieder alles schön indirekt beleuchtet. Also wir haben hier jetzt keine direkte... Finde ich toll abends, wenn du einfach so Ambientebeleuchtung ein bisschen zaubern willst und du guckst mal vorne. Das Fernsehen ist, ich habe es gar nicht gesehen, da, okay. Das ist jetzt ein 19 Zoll Fernseher, gibt es optional auch noch als 22 Zoll, kostet Aufpreis ungefähr 100 €. Machen das viele? Also es gibt die Fraktion, die sagt, wir brauchen den größeren Fernsehen und es gibt die Fraktion, wir brauchen gar keinen Fernseher. Irgendwas dazwischen. Ich habe keinen Fernseher mehr, also bestellt auch keine Sat-Anlage mehr. Ich habe einen Computermonitor drin, da gucke ich alles drüber über so einen Amazon-Stick. Ja. Ist das Trend, Amazon-Stick mittlerweile statt Sat-Anlage oder nicht? Also wir bieten die Fernseher dann, wenn die auch größer sind, sind die auch smart und dann natürlich hat man Zugriff. Da kann man das auch. Genau, man hat Zugriff auf alle Mediatheken, ob es Netflix oder YouTube oder sonst was ist. Das macht, denke ich, Sinn. Viele Leute gucken das normale Programm gar nicht mehr. Aber wie gesagt, für 100 € Aufpreis ist der Fernseher smart, ist der Fernseher größer. Darf ich mal sehen, was da drin ist hinter der das hier Kaffeemaschine? Finden ganz viele auch interessant, ist von hier.
Das ist so ein Apothekerschrank, kann man die Gewürze reinstellen, kann man sich so eine kleine Hausapotheke machen. Du bist ja Junior, oder? Genau. Du machst das saugut. Ja, darf ich mal fragen, wie alt du bist? Ich bin 26. Du bist im Betrieb aufgewachsen, oder? Nee. Du bist später dazu, das war eine Wahlentscheidung, oder? Denn Ja. ist das schön in der Campingbranche, weil die Leute sind ja total happy, wenn die hier kommen und sind total erregt, also für oder? mich, ich bin ja auch kein gelernter Verkäufer, ich mache das ja auch noch nicht so lange. Du machst es gut. Ja. Ich denke, der Unterschied zu mir, zu anderen Verkäufern, ich habe mich halt hiermit beschäftigt. Ich weiß, was ich hier erzähle, weil wenn die Leute mich fragen, so, ja, was kann denn das? Oder auch was mittlerweile eine ganz große Entscheidung ist, brauche ich eine Klimaanlage oder nicht? Viele Leute wissen nicht, dass ich eine Klimaanlage mit normaler Solaranlage nicht betreiben kann, weil mir einfach das so viel Strom aus den Batterien zieht. Und wenn man dann so ein bisschen Ahnung hat, zum Beispiel von Fiamma bieten wir das gerne an, den Fiamma Turbovent, dann habe ich den hier unterm Dach. Ich spare mir sogar noch das Fenster, denn bei einer Aufbauklimaanlage würde das Fenster wegfallen. Der Fiamma Turbovent, den können wir hier einbauen, das Fenster bleibt erhalten und ich habe dasselbe Endziel. Es geht ja schon. Du brauchst die Auflastung, weil es fängt ja, ist ja nicht nur die Klimaanlage, du brauchst dann ein Lithiumpaket ordentlich, meinetwegen 400, 600 Ampere-Stunden, du brauchst einen ordentlichen Wechselrichter, Genau, du brauchst einen Umschalter dafür. Dann geht das Ganze, aber das sind natürlich sehr, sehr hohe Kosten und so. Der Fiamma kostet 400 €. Und der geht auch mit der normalen Batterie. Genau, der geht mit der normalen Batterie und in Verbindung mit unserer großen Truma CB Plus Steuerung. Wir tun von unten kalte Luft ins Fahrzeug reinpusten und tun die warme Luft von oben absaugen und haben ungefähr 10 Grad unter Außentemperatur. Und um ganz ehrlich zu sein, das reicht auch schon. Alles, was wir natürlich noch viel mehr machen könnten mit einer Klimaanlage, ist dann aber auch einfach krankheitsfördernd. Denn wenn wir 20 Grad Unterschied zu draußen haben, wir haben draußen 40 Grad, hier drin sind es. Aber wenn jetzt einer eine haben will, dann sagt er auch nicht nein. Gar kein Problem. Also wir haben ja auch viele Kunden, die sagen, okay, wir stehen oft auf einem Campingplatz, wir haben Landstrom, gar kein Problem, können wir benutzen. Aber wenn wirklich Gibt dir vollkommen recht. Also es gibt so Fälle, da fährst du in Italien, da hast du außen 38 Grad, da kriegst du mit der Aufbauklima nichts mehr hin. Ja. Und dann wünscht man sich natürlich einen starken Wechselrichter, aber das belastet die Lithiumbatterien auch schon sehr, gerade günstiger. Ja. Oder auch gerade für Hundebesitzer, die ihren Hund einfach im Fahrzeug lassen wollen, die können dann einfach sicher sein, okay. In der Hoffnung, sie fällt nicht aus. Ja. Genau, nee, aber auch mit dem Fiamma Turbovent habe ich hier Zirkulation in dem Fahrzeug und es wird... Der ist sehr leise, muss man sagen. Ist sehr leise. Der kann auch betrieben werden bei Regen, glaube ich. Ist er ungefähr vergleichbar wie der Max-Fan, plus minus? Ja. Ungefähr. Das ist, was mich unglaublich fasziniert, ist die Verarbeitung hier. Das Holz ist wirklich mit dem Silber mit drin. Das Ganze macht überhaupt keinen minderwertigen, also allein schon hier die Scharniere. Da müsst ihr euch ja sehr sicher sein, dass sich das Fahrzeug ja nicht groß verzieht. Genau. Und das könnt ihr auch, oder? Genau, also die Verarbeitung von Giotto ist einfach wirklich super. Also egal was man anpackt, hier ist alles sehr hochwertig, es klappert nichts. Und das ist der Unterschied. Also klar, wenn ich mir jetzt ein Auto angucke, was weiß ich, das vielleicht 20.000 € günstiger ist, der hat keine Luftfederung mit drin, der hat das nicht mit drin. Man muss immer zweimal hingucken. Sag mal, ihr macht das wie lange schon jetzt? Insgesamt das Unternehmen gibt es schon lange? Seit 50 Jahren. Also 50 Jahre? Die Fahrzeuge haben alle das 50 Jahre Uwe Gante-Paket. Das beinhaltet zum Beispiel, dass die Fahrerkabinen grau sind, anstatt wie bei vielen anderen weiß. Und generell so diese ganze Optik hier aktuell gehört so ein bisschen in das Paket rein. Simone, guck mal hier, du liebst doch schwarz, habe ich jetzt rausgefunden. Ja. Guck mal hier, ist das Giotto-Line ist rausgelasert oder wie auch immer, ist Hintergrund beleuchtet, aber nicht so billig, weißt du? Du siehst hier keine einzige Leuchtdiode, hier oben drüber der Baldachin, der ist beleuchtet. Das ist alles schick, oder? Dann das Mini-Heki, ist das kleinste Heki der Welt? So in etwa, ja. Also das ist geil, aber es ist ein Heki drin. Also genau, ich meine, also wir reden ja schon bei eigentlich den vorderen von Hidem hier als Mini-Heki, aber das hier ist dann Mikro-Heki. Genau, Mikro-Heki. Ist das goldig. Wenn du mal gerade die Hand daneben hältst, bitte. Wo neben? Da neben das Heki, einfach, dass wir mal einen größeren... Ich halte mal ein Mikro mal hin, warte mal. Oder du. Es ist sensationell, aber du kannst es aufstellen, das ist gut, genau. Und kriegst dir die Feuchtigkeit raus, oder? Genau, also das ist vielen Leuten ja auch ganz wichtig in der Dusche, dass ich einfach das ganze Fahrzeug dadurch dann nicht so klamm und feucht kriege, dass das alles oben ein bisschen... Du kannst mir mal einen Gefallen machen, wenn du dich mal gerade aufs Bett setzt, dann komm ich mal gerade auf die andere Seite, weil irgendwo sind der Physik auch Grenzen gesetzt. Fahrzeugbreite 2,30, was haben wir hier? Genau, 2,35 ist das Fahrzeug breit. Du bist groß, oder? Wie groß bist du? Groß. Ich bin 1,86.
Das ist gut. Also 1,86, jetzt kannst du gerade noch so sitzen. Das ist so. Was man sagen muss, Hitti, das sieht man jetzt hier, das Fahrzeug hat jetzt andere Matratzen. Also das sind deutlich dickere Matratzen als jetzt in dem T37. Deswegen sitzen wir jetzt hier auch ein bisschen... Du bist aber auch groß. Also Ja, wenn wir genau, jetzt mal, groß. wenn ihr vielleicht mal gerade tauscht, die Simone setzt mal gerade rein, weil ist da nicht jeder 1 Meter, wie groß ist du? 1,86. Die Mone ist ungefähr in der Mitte. Ungefähr 5 cm kleiner. Aber wie gesagt, die Matratzen sind aktuell in dem Fahrzeug dicker als normal. Also man hat deutlich... Ach so, die werden ein bisschen dünner. Genau, in Standard sind die dünner. Das hier sind, man sieht es ja jetzt hier. Das ist schon extrem, oder? Das ist schon extrem. Also Okay. das ist jetzt einfach nur... Also die Dame, die wir gerade eben gefilmt haben, die war total begeistert. Die ist hier rein und hat gesagt, ey, ich bin direkt verliebt. Ich kaufe es sofort. Ja, Ja, ohne Witz. Ihr schreibt auf der Messe hier, oder? ja, Aufträge. Ja. Ja, sagt er. also sonst wären wir auch nicht auf so vielen Messen. Also viele Leute wissen gar nicht, dass diese Messen sind ja Verkaufsmessen. Das heißt, du kriegst ja Messeangebote, du kannst hier Sachen machen, du kannst das Ding fix machen. Lieferzeit von dem? Realistisch irgendwo je nach Ausstattung ein halbes Jahr. Natürlich kann das auch variieren, wenn wir jetzt... Fiat nehmen zum Beispiel. Genau, also das ist ja aktuell das ganz, ganz große Problem mit Fiat und gerade Fiat-Automatik. Wir haben aber allerdings die Fiat-Automatik hier sehr gut lieferbar. Also da reden wir auch von einem halben Jahr ungefähr. Und wir bieten Fiat-Automatik aktuell in einem sehr günstigen Gesamtpaket an, weil sonst ist Fiat ein Aufpreis ungefähr von 8.500 Euro. Achso, der große Motor muss ja noch rein. Und dann muss der große Motor noch rein. Also mit 180 PS Fiat-Automatik reden wir zu dem Basispaket hier von ungefähr 11.000 Euro. An sich, jetzt hier Messepreis ungefähr, ist das ein Aufpreis von 6.000 Euro. Dann ist das große Luftfahrwerk aber schon drin, also nicht die 3.850 Kilo, sondern die 4.090 Kilo. Dann sind die Bohrbettfelgen schon inklusive und vom Luftfahrwerk der Kompressor schon. Du kannst aufhören, weil die Leute kaufen hier permanent. Also es scheint ein gutes Angebot zu sein. Man muss nur genau vergleichen. Genau. Man kann jetzt nicht gucken, da ist jetzt ein Citroën Triebkopf drauf, also muss 5.000 Euro kosten. Genau. Muss genau hinsehen. Wenn du da mal gerade öffnest, bitte. Du bist jetzt ein großer Mann und dich mal gerade auf die Toilette setzt, weil viele haben das Problem, dass sie mit den Beinen irgendwie nicht klarkommen und wenn sie mal ein bisschen kräftiger sind, dann eingeengt. Da ist noch Platz auf der anderen Seite bei dir, oder? Also ich kann meine Hände komplett ausstrecken. Das ist hier kein Problem. Wir haben hier super Platz. Also auch hier jetzt an meinen Beinen. Das ist überhaupt Und drunter ist noch ein kleines Fach. genau. Jetzt wird es eng, aber es geht. Ja. Ah, da ist Klopapier. Genau, da kann man alles individuell, was man möchte, kann man da. Ja, die Leute fragen mich immer, wo ist das Klopapier? Jetzt ist die Frage beantwortet. Genau, also ich kann hier, Genau da. Ich kann hier die Rolle einhängen. Ist ganz schön, weil sonst. Ist der Schrank noch zu öffnen oben? Der kleine? Ja. Der Okay. ist zu öffnen. Ah, da habe ich richtig viel Platz und oben ist noch ein Schrank, oder? Genau, also hier auch. Auch genauso. Da eine Steckdose. Okay. Genau, Steckdose. Sag mal, Simone, wenn du mal kurz hier öffnest, hier ist ein großer Kleiderschrank drunter. Und das Coole ist, dass man, also hier, man kann das hier jetzt nicht anheben, oder? Das hier oben. Doch, kann man. Doch, genau. Also man sieht so schon. Da ist auf die Stange. Genau, also wir haben so nicht wie viele andere Hersteller nur eine Holzplatte, sondern haben richtige Lattenroste. Und hierbei auch. Also einmal durch die Tür hier vorne, jetzt sind wir hier zu dritt. Fällt jetzt auch, wenn ich so hochgeklappt habe. Genau, also das ist dieses System. Ich muss Das rastet sich ein. Genau, ich muss einmal ganz hoch, Also um super. es wieder runter zu machen. Okay. Aber ich kann es auch einfach im Gesamten anheben. Wenn es gerade nochmal anhebst, dann film ich einmal gerade rein. Weil das ist das, was die meisten Leute interessiert. Es ist quasi ein Kleiderschrank, den ich von oben befüllen kann und auch drankomme. Genau. Okay, verstanden. Und es ist auch dann noch zeitgleich die Durchreiche von der Heckgarage. Also ich kann wirklich meine Einkäufe hinten rein tun und muss abends nicht mehr... Das ist die Tür hier, oder? Zur Garage. Genau, das ist die Tür zur Heckgarage. Guck mal, hier sind auch noch Staufächer, die du drin hast. Also ihr habt jeden Millimeter genutzt hier in dem Auto, oder? Also hier kann ich wirklich, da kann ich richtig Zeug reinpacken. Auch hier unten in der... Das ist gerade so... für, weiß ich nicht, Socken, Unterwäsche oder sonst was. Habe ich genau meine Socken da drin, in dem Fach, ja. Es ist dann einfach nicht störend. Ich kann hier in der Mitte, ziehe ich das einfach raus. Da ist ein Magnet, hält es. Genau. Ich ziehe das, Damit es nicht klappert während der Fahrt, genau. ne? Ich ziehe das jetzt einfach raus, tue das Zusatzkissen da hinten. Habt ihr eine Spielwiese? Genau. Und dann habe ich da entweder eine große Spielwiese oder halt den dritten Schlafplatz. Insgesamt die Bettmaße, Einzelbetten, was haben die? 90? Breite? Das ist eine gute Frage. Die Maße habe ich jetzt gerade nicht. Aber ich schätze mal, das ist so 2 mal 2 Meter, wenn plus minus, vielleicht 1,80 Meter mal 2 Meter.
Das ist so. Also ich kann das ja ungefähr abschätzen. Ich habe ja meinen laufenden Meter immer dabei, der hier da ist. Hallo Simone. So, komm, wir gehen raus. Die Leute wollen reinströmen. Wir wollen ja nicht mehr Schaden anrichten, als euch lieb ist. Habt ihr die Fahrzeuge im Endeffekt, hallo, geht's euch gut? Ihr wollt hier rein mal gucken, gell? Ja. So, das könnt ihr jetzt machen. Vielen Dank, dass ihr gewartet habt. So, und jetzt let's go raus. Der heißt nochmal wie ganz genau, der hier? Das ist der T32, also Giotti Line Terry T32 ist das. Ja. Sehr schön. Und ihr habt die exklusiv, ihr seid der Generalimporteur. Habt ihr auch Händler, Unterhändler? Oder macht ihr den Vertrieb selber von den ganzen Fahrzeugen hier in Deutschland? Den Vertrieb selber, wir haben Servicepartner. Also man muss nicht wegen jeder Sache extra zu uns fahren. Ja. Die Preise macht aber jetzt entsprechend der Direktvertrieb. Ihr habt ja jetzt keine zweite Stufe mehr dazwischen, ansonsten ging das gar nicht mit den Preisen. Ne? Genau. Also wir vertreiben die ja als einzige, die Giotti Line, die Terrys. Es gibt ja auch noch, auch hier auf der Messe, die Italiener an sich, aber das ist dann natürlich die Sienna-Linie. Das ist dann qualitativ nicht ganz so hochwertig wie Hitty hier und auch von der Ausstattung definitiv. Ihr habt ja Sachen gewählt, die in Deutschland auch von deutschen Kunden akzeptiert werden. Also ich meine, es geht euch ja darum, Kunden zu gewinnen, die ihr immer wieder kriegt, ja, und genau, die auch wiederkommen. Und ich glaube, das will jeder, oder? Ja, also wir haben definitiv Kunden, die sagen, hier, wir haben einen 5 Jahre alten T37 oder auch andere Modelle. Ich hatte heute Morgen Kunden, die haben einen Giotti, der ist von 2011 und sagen, ja, hier jetzt ja nochmal so viel verbessert. Wir waren schon damals zufrieden und sind es jetzt auch und wollen Welten zwischen 11 und hier, ganz ehrlich. Natürlich. Also wir haben einfach Stand der Technik ist nochmal die Lautstärke allein vom Triebkopf. Wenn du Ducato 8 gefahren bist, das ist wie ein Mercedes Sprinter. Also der ist so leise geworden. Das Fahrwerk ist so klasse. Luftfahrwerk, noch 1, 2 Takte. Die Fahrdynamik wird auch stark verbessert. Also man kann es anpassen, gell? Genau. Also ich kann mir das natürlich selbst wählen. Ich habe zum Beispiel einen unebenen Untergrund. Ich lasse ein bisschen Druck raus, dass ich ein bisschen mehr Dämpfung habe. Oder wenn ich merke, okay, ich habe viel Seitenwind, ich pumpe das einfach mal ein bisschen auf. Das kann ich von vorne machen, oder? Genau, das kann ich von vorne machen. Bei den Fahrzeugen gibt es optional auch den Kompressor dabei. Dann habe ich einfach bei meiner Einheit von den Achso, normalerweise gehe ich jetzt zur Tanke und pumpe den auf, oder? Genau, entweder fahre ich zur Tanke, pumpe den auf, oder wir haben im Boardset haben wir einen 12-Volt-Kompressor, den kann ich anschließen aufpumpen. Aber was ich jedem Kunden sage, für den Aufpreis von ungefähr 300 €, 299 glaube ich, ist der Kompressor einfach eine feine Geschichte, denn ich bin auf dem Stellplatz, ist ein bisschen schepp, ich lasse die Luft raus und dann kann ich einfach nivellieren. Du kannst rauf und runter machen und schläfst gerade, oder? Also das habe ich immer gemacht, ja. Ich hatte mal ein Luftfahrwerk drin und das funktioniert tatsächlich. Jetzt habe ich gerade ein Euro-Cargo, schätze mal, wie viel Zentimeter ich kann nivellieren auf der Hinterachse. Das ist eine gute Frage. 24. Ja, das ist schon... Das ist kräftig. Also ich bin wirklich an der Steigung von 7% und kriege den gerade mit dem Luftfahrwerk. Ja, das ist super. Also das ist gut. Also ich bin überzeugt, allein, dass das Luftfahrwerk mit drin ist. Die Auflastung ist ja beim normalen Chassis immer ein Riesenproblem, genau, weil du musst da zum TÜV fahren, musst die Sachen machen. Also das habt ihr alles schon erledigt. Genau, also das wäre kein Problem. Also man kriegt den als 3,5 Tonner, so als Standard. Und die Auflastung, ich fahre zum TÜV, zeige denen hier, Leute, ich habe ein Luftfahrwerk da drin und kriege das einfach in den Papieren umgetragen und dann passt das. Komm, wir gucken es gerade mal von vorne an. Vielen Dank fürs Einschalten. Wir sind bei Uwe Gante Junior. Du heißt auch Uwe? Nee, ich bin der Niklas. Niklas Gante. Nee, Niklas Greif. Niklas Greif, so, und da ist es mit drin. Und ach so, dein Vater war der Wieland. Okay, ich habe gedacht, du wärst der Sohn vom Uwe. Das ist dein Sohn. Das ist mein Sohn. Der ist ja sensationell, ja. Der ist Hammer. Er hat das fast so gut erklärt wie du. Ich muss das ja jetzt so sagen, ja. Ich kann nicht sagen, er hat es besser gemacht, oder? Der Apfel fällt nicht weit vom Birnbaum. Tschüss, danke. So ist das, ja. Und da vorne, da ist schon wieder Kaufentscheidung da. Die Messe insgesamt ist sehr, sehr erfolgreich, glaube ich. Also es ist eine richtige Kaufmesse, oder? Ja, also zwar dieses Jahr nicht wie die letzten Jahre. Der Hype geht so ein bisschen zurück. Oder echt, merkst du das? Also zumindest die Leute sind ein bisschen... Die überlegen lieber zweimal, weil es ist natürlich auch viel Geld, über was wir hier reden. Ja gut, deswegen machen wir auch die Videos, ja. Dass die Leute auch mal ein bisschen kennenlernen, wer steckt dahinter. Wie viele Leute seid ihr bei Uwe Gante? Das ist eine gute Frage. Ich frage mal deinen Vater. Ganz kurz, Anzahl der Personen, die bei euch arbeiten? Ungefähr. Pi mal Daumen. 5? Egal. 12. Sehr gut. 12 Leute. Nehme ich plus minus. Können wir auch. Nee, komm, ist in Ordnung. Passt. So. Dankeschön. Und Simone, dein Fazit. Du hast gesagt, naja,
ist dir zu holzig, ist so weiter und so fort, ist nicht deins. Aber ich fand's gut, deswegen warst du so ruhig, oder wie? Ich bin müde langsam. Du bist müde? Ja. Echt, am 3. Tag bist du schon müde? Ja. Okay, da gucken wir mal hin. Da ist es. Vielen Dank fürs Einschalten. Terry T32. Heute ist der 16. Januar 2023. Bis zum nächsten Mal. Ciao.